I know our topic is this moment when I was with God. Ich weiß, in dem Vortrag heute sollte es darum gehen, dass ich euch berichte, was ich mit Gott gesprochen habe. And what was this moment and this environment? Und ich wollte euch zeigen, worin dieser Moment bestand und was uns umgeben hat. But also I have to make you warm up that you know the clear basis how you can meet God actually. Aber ich muss euch auch vorbereiten und euch sagen, auf welcher Grundlage und wie man Gott treffen kann. If this is not clear, Wenn ihr darüber kein klares Verständnis habt, you will be always in the way and never gonna meet a living God actually. dann werdet ihr euer ganzes Leben lang nur auf der Reise sein, aber niemals den lebendigen Gott wirklich treffen. It means your mind has to be very clear. Das heißt, euer Verstand muss glasklar sein. It should focus on God, Er sollte sich ganz auf Gott einlassen not centered on prophet, und sich nicht an den Propheten festklammern or not centered on any savior. und auch nicht an irgendeinen anderen Erlöser. Your consciousness Euer Bewusstsein should be aware sollte wachsam sein, sich bewusst sein, that this life purpose is God, dass der Zweck des Lebens darin besteht, Gott kennenzulernen not anything else. und nichts anderes. Because once you don't keep your eye on the goal, Wenn ihr in eurem Leben das Ziel aus euren Augen verliert, then everything else what you are doing, it's gonna make you a whirlpool. dann wird alles andere, womit ihr euch beschäftigt, zu einem Strudel für euch werden. Es wird euch nach unten ziehen. And if your conscience, Gewissen, have enough light Und wenn euer Gewissen genug Licht hat and longingness und genug Sehnsucht in sich trägt, to come to know the nature of God, um das Wesen Gottes kennenzulernen, more than anything mehr als alles andere in eurem Leben, in life, in this point, you are allowed to enter different angel world dann wird euch an diesem Punkt erlaubt, in verschiedene Engelwelten zu gelangen and according to your growth, und gemäß eurem Wachstum they're gonna guide you. werdet ihr dort Führung erhalten. And after this, you can come back on earth and your spirit can enter in your body. Und danach kommt ihr zurück auf die Erde und euer Geist lässt sich wieder an eurem Körper nieder. You also must be aware Ihr müsst euch dessen bewusst sein, that heart, because of emotion, life came out. dass nur aufgrund von Gefühlen das Leben entstand. If there would be not an emotion of God, Hätte Gott keine Gefühle gehabt, keine Emotionen, there would be no life whatsoever in this universe, external and internal life. gäbe es weder Leben hier im Inneren noch im äußeren Universum. It means once you have a living relationship with God, Das bedeutet, wenn ihr erst einmal eine lebendige Beziehung mit Gott habt, then your emotion playing the central role, dann spielen eure Emotionen, eure Gefühle eine zentrale Rolle. and that's what I'm talking, that we need emotional ideology, not a mind ideology anymore. Und deswegen spreche ich darüber, dass wir eine emotionale Ideologie benötigen und keine Ideologie, die auf den Verstand ausgerichtet ist. Otherwise, mind ideology, it can bring us on the end of the wall actually, where we cannot go further actually. Eine auf dem Verstand basierende Ideologie
führt uns irgendwann in eine Sackgasse. Sie bringt uns an eine Wand, die wir nicht alleine überqueren können. For example, scientists also researching in the universe the cause. Ich gebe Ihnen ein Beispiel. Die Wissenschaft versucht seit langem, den Ursprung im Universum zu finden. They are doing this thing with experiment. Sie versuchen das durch Experimente herauszufinden. But they have no near touch with God. Aber sie haben keine Nähe zu Gott, keine Ambition, in diese Richtung überhaupt zu gehen. They just want to know how this universe was created. Sie wollen einfach nur herausfinden, wie das Universum erschaffen wurde. They do not want to know why this universe was created. Aber sie wollen nicht wissen, warum dieses Universum erschaffen wurde. If you don't know why this universe was created, Wenn man nicht wissen möchte, warum es erschaffen wurde, then you're missing the purpose of life. dann vermisst du an diesem Punkt den Sinn des Lebens. Why universe was created? Because God loves us. Warum wurde das Universum erschaffen? Weil Gott uns liebt. But only we knowing how God created this universe, Aber wenn wir nur wissen wollen, wie Gott dieses Universum erschaffen hat, we never can be home. dann werden wir niemals zu Hause sein. So all your journey, Das heißt, unsere ganze Reise, love is the mainstream key to meet God. auf unserer ganzen Reise ist der Generalschlüssel, um Gott zu treffen, die Liebe. At the same time, if we want to see a kingdom of God or ideal world on earth, Und wenn wir das Königreich Gottes oder die ideale Welt sehen möchten, or what God saying, one family world on earth, oder eine sogenannte eine Weltfamilie with God, mit Gott, müssen wir den Generalschlüssel der Liebe benutzen. then in this case, emotional ideology have to establish on earth. Um das zu erreichen, muss die Ideologie der Gefühle, der Emotionen hier auf Erden errichtet werden. For example, we love our family, Zum Beispiel, wir lieben unsere Familie, but this love we do not extend to the society. aber wir sind unfähig, diese Liebe auch auf die Gesellschaft auszuweiten. How can this can happen that this family love can meet in one meeting point to society love? Wie kann das bewerkstelligt werden, dass diese Liebe, die wir für unsere Familie empfinden, sich auch auf die Gesellschaft ausdehnt? This only can be happen Das kann nur passieren, once we are in love with God. wenn wir selber mit Gott in einer Liebesbeziehung sind. And society never can give continued love to nation Und die Gesellschaft wird niemals in der Lage sein, diese Liebe an die übergreifende Nation weiterzugeben, if they don't have a living relationship with God. wenn sie selber keine lebendige Beziehung mit Gott hat. And all the nation cannot live as a one family world Und all die Gesellschaften können nicht als eine Weltfamilie zusammenkommen, if they do not have a living relationship with God. wenn ihnen diese lebendige Beziehung mit unserem Schöpfer fehlt. Because God's love is which embrace the external and internal life. Denn Gottes Liebe ist als einzige Emotion in der Lage, das innere und das äußere Universum zu umarmen und zu vereinen. Once we are clear about those principles, what Wenn I wir- spoke right now, Diese Prinzipien, über die ich gerade gesprochen habe, klar verinnerlicht haben. and the last thing we should know, our spirit. That God give us one spirit which gonna live forever in spiritual life like a God. Last thing, Als letztes möchte ich sagen, our spirit will be live forever unser Geist wird für immer leben.
forever in spiritual world like a God. Für immer in der geistigen Welt, so wie Gott es tut. Leben. It means, in the end, God created this spirit to live everlasting happiness, actually. Das bedeutet, dass Gott unseren Geist erschaffen hat, damit er in ewiger Glückseligkeit mit ihm zusammenleben kann. Unless we do not have clearness to meet God, Solange wir kein klares Verständnis haben und Gott nicht treffen wollen, this suffering, this pain will be continued. wird das Leid und der Schmerz uns ständig begleiten. And our bad luck will be continued. Our sickness will be continued. Unglück und Unfälle und Krankheiten werden uns ständig umgeben. And death will always be fear. Und der Tod wird für uns ein angsterfüllender Moment sein. And we do not know where we come from, Und wir werden niemals wissen, woher wir kommen, why we are here, warum wir hier sind and where we will be. und wo wir sein werden. Thank you, and next we start again from point where I met God. Ich danke und das nächste Mal werden wir uns wieder dem Thema zuwenden, was ich mit Gott in der Ewigkeit besprochen habe.